Da gehen die Boxen auf zum ersten Rennen am heutigen Tag in Dresden an der 1500 Meter Marke. Das Rennen, wie gesagt, ohne die Nummer 7, Nausa. Guter Start von Rebet Kulsti, dahinter der Favorit zu sehen mit Polar Express. Innen auch die Mitfavoritin Palau gleich vorne mit dabei. So geht es Mitte gegenüber weiter. Unter dem Kommando von Palau jetzt an der Innenseite vor Rebet Kulsti. Dahinter Polar Express an dritter Position vor Fleeting Vision an der Innenseite. Außen flankiert von Blue Evoke. Dahinter dann außen galoppierend Bistun vor All Four Lips. Kleine Lücke bis zu Looping, Lücke bis zur letzten, bis zu Saxana Grey. So sind die Pferde im letzten Teil der Gegenseite zu sehen und die Spitze bei Wladimir Panov, innen galoppierend an den Rails auf Palau, außen flankiert von Rebet Kulsti. In zweiter Spur galoppiert auch der Favorit Polar Express und von der dann dritter Position. Dahinter sehen wir dann All Four Lips, ebenfalls außen galoppierend mit der gelben Kappe der Reiter, innen begleitet von Blue Evoke. Dahinter dann Bistun, vorne aber jetzt Rebet Kulsti im letzten Teil des Schlussbogens. Rebet Kulsti mit Palau innen daneben, zwei Längen Abstand bis zu Polar Express an dritter Stelle vor All Four Lips, der hier die Lücke nach vorne schließen kann vor Blue Evoke mit Looping, mit Bistun und Fleeting Vision. Letztes Pferd ist Saxana Grey. Die 400-Meter-Marke wurde passiert. Palau an der Innenseite als Ersten und draußen an der Außenseite in der Bahnmitte braut sich hier der Endkampf zusammen mit All Four Lips, mit Polar Express, mit Rebet Kulsti. Palau bleibt innen dabei. Aber All Four Lips hat die Spitze mit Martin Seidel in der Bahnmitte. Borjan Mosabayev kämpft zurück mit Polar Express. Polar Express löst sich etwas von All Four Lips und jetzt wird der Abstand auch deutlicher. Polar Express ist voraus und Polar Express sorgt für einen Favoritensieg im ersten Rennen des Tages. Polar Express vor All Four Lips, drittes Pferd vermutlich Rebet Kulsti im Zielfoto vor Palau. Dann Abstand zu Looping vor Fleeting Vision mit Blue Evoke, mit Bistun und Saxana Grey.